So, jetzt präsentieren wir die Scheppach DP16V. Bitteschön. Da haben wir einen Schutz. Da kann man einen Bohrmaschinenschlüssel her. So. Da, wenn man was markiert, dann kann man einen Laser dazu richten. Da ist ein Laser, das sieht man wahrscheinlich jetzt am Video nicht. Da kann man es genau mittig her tun. Schutz wieder runter. Dann kann man da auch noch oben tun. So, probieren wir es. Jawohl. Passt. Bohrung, Laser, alles okay. Hier auf 88,6 und da freut ihr euch einen Haxen aus, der Peter zum Beispiel auf WhatsApp kriegen. Auf die Heide schreibt, yes, immer wieder allerdings, alle in die Welt auch freut. Die Weihnachtswunsch unter uns sind da jetzt halt kurz raus gewesen. Ja, Weihnachtssong am 3. Tja, so schön wie die Sicherheitsvorkehrung ist, um sich vom Keilriemen zu schützen, wenn ich den Deckel schließe, schaltet er ab. Und das scheint mit diesem Kontakt zu tun zu haben.